Wenn Katja Krasavitsch ihre weiblichen Reize offen zur Schau stellt, kennen ihre Fans kein Halten mehr. Beim Oktoberfest sorgte die Ex-DSDS-Jurorin nun mit ihrem prallen Wiesendekolleté für Schnappatmung. Seit dem 21. Oktober heißt es auf der Münchner Theresienwiese wieder O-Zapft is. Das Oktoberfest ist in vollem Gange und auch die deutsche Prominenz stürmt in Scharen in die bayerische Hauptstadt, um der Wiesengaudi zu frönen. Katja Krasavitsch macht mit Mega-Dekolleté im Dirndl die Wiesen unsicher. Auch Katja Krasavitsch ließ es sich nicht nehmen, ein Dirndl überzustreifen und dem Oktoberfest einen Besuch abzustatten. Auf Instagram teilte die frühere Deutschland sucht den Superstar-Jurorin einige Wiesenschnappschüsse, die bei ihren Fans mit Sicherheit für Schnappatmung gesorgt haben dürften. Katja Krasavitsch sprengt beinahe ihr Wiesendekolleté, denn auf den Bildern sprengt Katja Krasavitsch mit ihrem Megabusen beinahe ihr Dirndl. Der Reißverschluss der Tracht hat alle Mühe, die prallen Brüste der Ex-DSDS-Jurorin zu bändigen. Titten raus, Plagg unten rein, erstmal ein Maß, typisch Wiesen 2024, lautet der frivole Kommentar der Musikerin zu ihren prallen Wiesengrüßen. Katja Krasavitsch heizt Fantasie der Fans mit untenrum Versprechen an, doch damit nicht genug. In den Kommentaren heizte die Blondine die Fantasie ihrer mehr als 4 Millionen Instagram-Abonnentinnen und Abonnenten an und versprach, morgen 14 Uhr zeige ich euch, wie eine Frau unter dem Dirndl aussieht. Bleibt abzuwarten, welche freizügigen Fotogrüße uns dann erwarten. Déjame llorar, déjame soñar contigo. Déjame sentir que soy tu señor, tu amigo. Déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Qué bonito fuera si me quisieras tan solo un poco. Qué bonito fuera si me quisieras un poco más. Por esos ojazos, tu pelo suelto, tu piel morena, tu voz melodiosa, la más hermosa, qué guapa estás. Te envidian las flores, dan tus colores por tu cantar. Déjame sentir que soy tu señor, tu amigo. Déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido.